Das Schattenkind Ein Gruselgedicht Vergangene Nacht ist was geschehen, Es hat es ganz genau gesehen, Das Kind sein Erlebnis stur beteuert, Die Geschwister halten's für bescheuert, Die Eltern sind überfordert mit der Situation Und beruhigen es in halbherzigem Ton. Niemand glaubt dem Kind, Daß Schatten seine Feinde sind Und es zur Schlafenszeit heimsuchen, Aber alle finden's schlecht, Denn der Stress ist echt, Wie sie die Fantasie verfluren. Die nächste Nacht wird schrecklich enden, Wer wird ihm Trost und Schutz nur spenden, Wer wird ihm neuen Mut zusprechen, Oder soll es an der Angst zerbrechen? Die Familie schläft, so soll es sein, So gehört es sich, es ist allein. Da bäumen sich die Schatten auf, Das Schicksal nimmt nun seinen Lauf, Was harmlos war, wird fürchterlich, Unter der Decke verkriecht es sich, Das Kind es zittert und es bebt, Als die monströse Hand sich hebt. Am nächsten Morgen, man bedauert, Schockiert in der Gewissheit kauert, Das Kind wurde von den Schatten entführt, Jeder Mitschuld an seinem Verschwinden verspürt, Niemand glaubte dem Kind, Dass Schatten seine Feinde sind, Solche Dinge wie Hirngespinste scheinen, Tja, und alle haben weggehört, Denn sie fühlten sich gestört, Vom bitterlichen Kinderweinen. Dort, wo es nun existieren muß, Ohne Wärme und Gute-Nacht-Kuss, Zwischen hier und dort am Dimensionsspalt, Wartet es sehnsüchtig auf den Moment, In dem die Familie seine schemenhafte Gestalt An der Wand erkennt.